Briarpatch. Bitte kommen. Sergeant Ricks called. Wer ist da? Dr. Elizabeth Darling. Ich habe mich bei der Untersuchung Ihrer Kommunikation eingeklinkt. Sloan hat Sie von Briarpatch abgeschnitten. Ja, Chefin, ich geh noch e bissel. Was zum Teufel war das? Ich schicke Ihnen Koordinaten. Dort sind Sie sicher. Und warum sollte ich Ihnen trauen? Weil ich diesen Sloan hasse. Oh. Okay, wie lautet der Plan? Bleiben Sie ruhig und versteckt. Die Blutdrachen haben keine guten Augen, aber sie lieben Cyborgs und Menschenfleisch. Was? Hallo? Also e bissel laufe du ich noch. Scanne Höhlenraum. Ausgang lokalisiert. Mission Entkommen. Mission Entkommen. Sie haben keine Ausrüstung und sind wehrlos. Vermeiden Sie Ja gut, die Cyborg-Müllhalde. Cybersoldaten. Gibt da was zum Entdecken? Nee, oder? Hab ich Knarren? Net, gell? Alle abgenommen, die Säcke. Was ist das für ein blauer Schleim? Heilige Scheiße. Dr. Darling erwähnte Ihre mangelnde Sehkraft. Hocken scheint angebracht. Die Kreatur verströmt Biostrahlung. Der Scanner ist nun so kalibriert, dass er Ihre Gegenwart meldet. Pass auf. Drei Drachen, das freut mich. Vorbeischleichen. Der hört, wenn ich schleiche, dann kann er mich nicht entdecken. Das sehen wir gleich. Speichern kann ich noch nicht. Ja, friss nur. Eine tolle Speicherfunktion. Aber wenn der rummarschiert. Ja, wo du schlafen? Genau, hier gibt's nichts zu sehen. Der dritte ist da drummen. Oh Gott. Ja, seid ihr alle brav? Im Moment schon, gell? Solang ich schleich. Das Ding steht mir im Weg, verdammt. Was jetzt? Ich bemerke erhöhte olfaktorische Fähigkeiten. Werfen Sie Cyberherzen, um den Drachen wegzulocken. Oh, Baby. Ball auf die Cyberherzen. Damit kann ich weglocken. Aha. Wie schmeiß ich die? Ich liebe diesen Scheiß. Ein Cyberherz. Auf der dritten Maustasten. Fang. Oh, Baby. Dreht um, schon, oder? Zu meinem Glück. Missionsziel: Den markierten Aussichtspunkt erreichen. Ich empfehle, weitere Cyberherzen zu sammeln. Ein Aussichtspunkt? Ich hab andere Sorgen. Da war mir der Drache auf den Fersen. Ich glaub, der hat anscheinend Hunger. Weil er so plärrt. Und was sagt er? Hab ich's hinter mir, die Buben? Oh, Drache. Andere Richtung, gell? Geh da um. Hier was Feines. Weg von mir. Vergessen Sie nicht: Der Schild schützt die Soldaten im Inneren vor den Drachen. Pass auf, ein weiteres Herz. Aber er schießt ihre Fusionslaserschüsse ab. Deren was? Hallo? Verflucht. Erinnerung: Werfen Sie ein Cyberherz an die von mir markierten Orte. Do eineballern, warum? Rammt die auf dann. Zeit für Fresschen. Und Drache, riechst du des? Schun, gell, auf die Entfernung. Ja, die werren sich freien, schun. Heilige Scheiße. Oha. Also wenn er rot leuchtet, dann dreht er durch. Da bist du am besten woanders. Omega Force Soldaten sind gerade angekommen. Ich sollte gar nicht hier sein. Oh nein, sie holen sich die Wissenschaftler. Hauen Sie ab. Die Garnison. Nicht, wenn sie es mit Sloan aufnehmen wollen. Durchsuchen Sie die Festungsanlagen nach Ausrüstung. Ich habe in dem Bunker Waffen lokalisiert, die Sie nutzen können. Ein paar Waffen, sehr gut. Mission: Cyborg-Sicht nutzen, um Gegner in der Basis vom Ausguck zu markieren. Wo treibt Doji den Schündens? Haben Sie einen Sniper? Missionsziel: Noch ein Sniper? Sie können Garnisonen auf mehrere Arten sichern. Töten Sie alle Gegner selbst. Und wenn der gelb ist, ist das was Besseres. Locken Sie Drachen zum Haupttor oder deaktivieren Sie die Megaschilde. Dadurch werden automatisch Drachen in die Garnison gelockt. Oh, vielleicht können Sie auch... Verdammt noch mal, halt's Maul, Hart. Ich mach, was ich will. Verstanden. Denken Sie nur daran, dass es zwei Wege gibt, die Megaschilde zu deaktivieren. Entweder an der Konsole oder direkt am Generator, der sich zerstören lässt. Bla, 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 töten. Ja, der bla, bla, bla. Der mault da grad rum, gell? So, der möcht jetzt. Jetzt sagt Tommy, gell? Kummt do uff? Nein. Ja, bitte, Herzen hab ich. Zwei Herzen hab ich. Ich glaub, des nemm ich noch mit. Zur Sicherheit. Ekelhaft. Ja, ich befürchte, die werre ich noch öfter brauchen. Denn wenn einmal die Drachen auf die Pelle rücken, dann wird's grässlich. Die Omega-Garnison. Aha, er pennt do. Also, bumm, dran denken. Grün is immer gut. Wenn er mal nimmer grün leuchtet, dann sollt ich rennen. Tät ich sagen. Also, die Laserschilddinger aufmachen, damit die Drachen rein können. Yep, das ist mein Plan. Und des mach ich, wart einmal. Mit C400. Taugt er des? Schon, oder? Wenn der nicht rumst, dann weiß ich's aa nicht. Ich geh mit um. Ja, du ja, klar geht's. Garnisonsmegaschilde deaktiviert. Garnisonsträgerschilde deaktiviert. Oh, Drache, wo geht dui? Doc, sind Sie in Sicherheit? Bin ich. Und gleich wird es sicher blutig und laut. So ein Zufall. So wollte ich meine Kinder nennen. Bei der Schutzwesten. Medikit, die ich net brauch. Und ein Bogen. Mehr hab ich net, oder was? Nur einen läppischen Bogen. Molotovs. Granate hab ich aa kane. Praktisch. Freunde, ich schwing mich da um. Onkel Tarzan kommt schon. Jawohl. Und der Synthwave hämmert. Sieh mal, Scheiße am Stiel. Ja, bitte, die Sniper. Die hätt ich aa ganz gern. Und Drache hat aufgeräumt. Schaut so aus, oder? Erinnerung: Sie können Cyberherzen benutzen, um den Drachen aus der Garnison zu locken. Der Drache, warum geht der nimmer freiwillig? Oh, Drache, so schleicht ich. Hey, fort mit dir, wenn er mag. Ich glaub, der mag net. Reaktiviere Megaschilde. Aha. Wenn es aktiviert ist, dann kommt er nicht einer. Es scheint vorbei zu sein, Sergeant. Dann sollten wir uns mal treffen. Schicken Sie mir Ihre Koordinaten und ich komme. Das ist ja ein Kinderspiel. Koordinaten empfangen. Missionsziel: Treffen mit Dr. Elizabeth Darling. Dr. Darling. Die Dr. Darling scharf? Dann triff ich gern. Und Mann auf Krawall aus, Niki. Da liegt noch immer der Cyborg. Hat der noch ein Herz? Wahrscheinlich nimmer, oder? Bei der, mehr Muni kann ich net tragen. Dr. Darling. Und wo wohnt die? Da drüben. Missionsziel erreicht. Sind Sie okay? Ja, vielen Dank. Was sind das für Dinger? Wir sind nicht sicher. Vielleicht lebende Fossile aus der frühen Kreidezeit. Wir nennen sie Blutdrachen. Oder kurz BDs. Als Sloan ihr Blut getrunken hat, hat das seine Kybernetik überladen. Er hat ihr Blut getrunken? Ist das ein Witz? Nein, Sergeant. Wenn's einer wäre, dann ein schlechter. Das Blut hat Sloan überladen und ihn noch stärker gemacht. Und sehr hässlich dazu. Warum helfen Sie Sloan? Und was hat er mit der Rakete vor? Sergeant, beruhigen Sie sich, bitte. Mit den Raketen haben wir die biochemische Wirkung des Blutes beim Abwurf getestet. Raketen? Etwa mehr rote Speere? Wie viele? Ich weiß nicht, viele. Ich glaube, Sloan hat kein Interesse mehr an den Tests. Und ich will gar nicht davon reden, was es mit normalen Menschen macht. Hat er deshalb die Seiten gewechselt? Sergeant, Sloan war nie auf irgendeiner Seite. Jetzt hat er die Raketen und Gott weiß, was er vorhat. Was ist mit der Nadel, Doc? Naja, dadurch werden sie mehr wie Sloan. Viel, viel stärker. Nur ohne die Nebenwirkungen. Nein, Doc. Niemals. Ich habe einer Lady einen Eid geschworen. Ihre Frau? Nein, Lady Liberty. Sie lehrte mich, dass Sieger keine Drogen nehmen. Ihre Sache. Also, Sloan betreibt drei geheime Einrichtungen, die alle für seine Operation wichtig sind. Ich schicke Ihnen die Koordinaten. Kontaktieren Sie mich, wenn Sie da sind. Dann gebe ich Ihnen alle Infos, die Sie brauchen. Das klingt nach einem Plan, Doc. Was ist mit Ihnen? Sind Sie hier sicher? Ja, solange Sloan nicht merkt, dass ich Ihnen helfe. Viel Glück, Rex. Da is e Mission, die wirft ein Auge auf mich. Aber eindeutig. Wenn Sie eine Garnison wie diese gesäubert haben, werden Nebenmissionen an den Abenteuerkonsolen verfügbar. Mehr Abenteuer, Respekt. Wir sollten die Fans nicht enttäuschen. Und die Nebenmission krieg ich. Da drüben. Ziehen wir das durch. Die Abenteuerkonsole. Halt die Daumen, wie schaut denn aus da? Meine Grüße. Meine Grüße? Sind nicht deine Grüße. Pass auf, den Knarren hab ich gekriegt, oder? Hat er gesagt. Was tust du hier? Hätt die Knarre von Robocop? Nichts zu fürchten außer der Tod selbst. Und den Blutdrachen. Was hast denn du noch? Klar geht's, nur her damit. Für ein paar Pfennig bin ich immer zu haben. Aufsätze freischalten. Und die Aufsätze machen meine Waffen größer und besser. Respekt. Ein Schalldämpfer. Rette einen Nerd. Wo ist dieser Nerd? Da draußen. Das schaut aus wie ein Garten. Tatsächlich. Oha. Hey, die Garten is relativ groß, oder? Bedeutet bekanntermaßen weite Laufwege. Was möcht ich denn da? Ein Geiseldrama. Haben wir gleich. Denn zum Retten komm ich gar nicht. Ich komm grad zum Aufräumen. Da suchen wir meinen Bogen. Hab ich den noch? Den haben wir nimmer. Pass auf, da hinten blinkt was. Was soll denn das sein? Oh, Scheiße. Ich bin schon wieder auf Abwegen. Aber wenn da was blinkt, dann muss ich kommen. Ein TV-Gerät. Erst Scheiß sammeln, um Scheiß freizuschalten. Dann Sammelbare Gegenstände. Und da kann ich Kassetten sammeln, Notizen und TV-Geräte. Was bringt dir das? Waffenaufsätze? Jawohl. Alles klar. Also es lohnt sich. Denn wenn du meistens in Spielen was sammeln musst, dann bringt dir gar nix. Grad ein Zeitvertreib. Und unterm Wasserfall? Eliminieren Sie die Omega-Force-Soldaten lautlos, sonst töten diese die Geiseln mit äußerster Gnadenlosigkeit. Heimlich vorgehen. Oh Gott, nicht meine Stärken. Meistens stürz ich mich wie ein Habicht auf die Beute. 20 oder Nerd-Steine sind gut geeignet, um Cybergegner abzulenken. Das is die Geisel. Wart emol. Do drin, do. Das bedeutet, wir haben do fünf Gegner, oder? Wobei, die kriegen wir klar. Beschützen Sie die Geisel, bevor sie erschossen wird. Oder sonst wie getötet. Und, Geisel, wie schaut's aus? Geht dir gut? Passt, oder? Ja, pass auf, die Herzen do. Wird zwar e bissel lästig, aber die nemm ich mit. Und hier do. Ein herzloser Cyborg.